Und servus und da sitzen wir schon wieder und schrauben am Dom. Ich probier halt einmal die Reise da weiter zum kommen und versuch jetzt nicht alles im Keller zu machen, sondern ich versuch das tatsächlich vielleicht auch in der Open World. Jetzt schauen wir zuerst einmal, was ich da noch für einen Schmarrn am Dampfen hab, weil gestern bin ich tatsächlich 1,5 Stunden schon mal im Keller gesessen, um den Schmarrn da zu machen. Geiselnahme in der Nähe erkannt. Und jetzt mittlerweile hab ich dann doch was. Vorratsraum. Das nehmen wir dann doch auch noch mit. Da fallt mir gleich noch so ein, da muss ich noch alles zerlegen und Platz schaffen, weil ich brauch noch ein wenig etwas. Ninja Bike, na, die brauch ich nicht. Alter, da ist was. Was lustig ist, ich hab gar nicht gewusst, dass das neue Set, das Refaktor, ja, dass das, da fallt mir jetzt mal wieder der Elvis ein, Return to Sender, yeah. Scheiße. Dass das verschieden droppt da. Der Riffraff. Ah, so, aber löschen, löschen, löschen. Was ist das? Alpenträger. Aha. Was kann das? Wechseltempo, optimaler Waffenschaden, ne. Da haben wir die Exodus Handschuhe. Das sind die, wo Rauchbomben schmeißen, wenn's ihnen zu viel wird, genau. Naja. Einmal abzuwarten, ob das gut ist oder nicht. So. Weg. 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 So, was haben wir jetzt da noch? Ah, vier da. Reise, da ist die Reise. So, jetzt das. Bergen, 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 alles abholen. Logisch. Ui, was ist jetzt? Ja, ja. Ja, das weiß ich doch, dass ich das hab. Und warum zeigt er mir jetzt das an? Ubisoft aufgepoppt, ploppt. Kaufen Sie das Season Bundle. Ja, bist du blöd? Hab ich doch. Wo soll ich das kaufen? Ah, das ist im Besitz, ist ja da, hab ich ja. Oh, doofes. So, dann haben wir hier und da und wo und überhaupt. Und dann haben wir die Reise 5. Und da hab ich dann noch Restore Armor via Critical Recovery. Aha. Halten Sie Momentum Rang 2. Ja, das ist ja schon durch. Dann haben wir da 5. Schalten Sie Gegner aus, die übersteuert sind. Eliminate, boah, hostiles with skill while Momentum Surge is equipped. Was? Warum ist da manch, ja, warum steht das Englisch da? Schalten Sie Gegner auf der schwarzen Liste aus. Aha, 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 aha. Und da ist wieder alles voll. Axel, was kann der Axel? Fertigkeitseffizienz und dann hat er: Die Verwendung eines Reparatur gewährt Fertigkeitsrang für 50, Fertigkeitsrang 6 gewährt Überladung. Junge. Den Axel brauchen wir jetzt aber einmal nicht. Den exotischen Behälter hab ich auch gefunden. Schau dir das an. Bissel was aufmachen. Eine Ninja Bike, Jesus. Da was Gescheites drin irgendwo? Nee. Ein Dodge City Revolver Holster. Unbedingt. So. Heint hat wieder einer einen Clan verlassen von mir, weil mer zu wenig ernsthaft sind, hab ich das Gefühl. Wo er einfach angepisst ist. Keine Ahnung, warum. Aber er war netterweise, er hat das vorher noch geschrieben. Irgendwann werde ich schon erfahren, warum, wieso, weshalb. So, jetzt ja trotzdem Reise. Ja. Reise 5. Agent fordert Verstärkung an. Aha. Halten Sie Momentum Rang 4 Sekunden aufrecht. Das sollte eigentlich zum Bewerkstelligen sein, oder? Geiselnahme in der Nähe. Rang 4, was hab ich da überhaupt eingestellt da? Das ist gut. Rösel, Michi, Riffraff is aa da, Holzwurm is aa da. So, Rang 4 soll ich aufrechterhalten. Ah, servus. Jetzt sind wir da aus der Tier aus, ja. So. Nö, nö, nö. Wo sind denn die da hinten? Wo sind denn die da? Verbündeter Kontrollpunkt entdeckt. Ja, da unten. Geht's aa net nei. Das is e Herzerl. Ui, we need. Ne, was? Leaders, new. House. Oh. Whatever. Ich wollt jetzt eigentlich da nur zu dene Handschellen hieeiern, aber da kumm ich net nei. Lieb. Da geht's jetzt so. Ah ja. Sich nähernde Feinde erkannt. Hat sie zerlegt. Was das dann? Zugangsschlüssel entdeckt. Ja. Keiner hat mich kommen sehen, trotzdem sind alle am Arsch gewesen. Aber es ist nur herausfordernd, gell, also. Das macht aber keinen Unterschied. Hilfe! Hilfe! Wo? Ja, Hilfe. Verbündeter Nachschubkonvoi in der Nähe. Hilfe! Wo? Wo? Jo. So, zum Momentum sollt ich jetzt aber auf 4 halten und das war's jetzt schon wieder. Hab ich net geschafft. Ja, nur vier Kills. Sprinten. Hilft da oder was? Schalten Sie Gegner, ah, jetzt hab ich zwei ausgeschalten mit der schwarzen Liste. Es ist vielleicht gar nicht so schlecht. Wo muss ich denn da überhaupt hiewetzen jetzt da? Ah, da müssen wir hiewetzen. Ja, dann machen wir das einmal. So, Entspannungsbild, muss ich auch noch am Testen bin, ne? Ob das hiehaut, ich hätt doch gern die Affen-Dinger in Delta. Was soll jetzt der für ein Scheiß sein? Hä? Haben wir ein Delta? Ah, ja. Netzwerkfehler ist aufgetreten. Okay. Dann sollte man sich da nochmal so. Oh Gott. Netzwerkfehler ist aufgetreten, aha. Ah, jetzt geht's wieder, oder doch net? Scho e bissje bleed do, gell? Geht jetzt wieder, oder net? Netzwerkfehler mittendrin, zack, busch, nausgehaut. So e Gschmarre. Mit dem Krampfzeich do. Aber ich steh immer noch da, wo ich gestanden bin. Das gibt's ja gar net, oder? Und sogar das Kopfgeld ist noch aktiv. Toll. Der Campus, ne. Deswegen, na, das brauchen wir net. Ich will da nunter, ich will das zusammenhauen, da gibt's Hotdogs. Ziel in der Nähe. Nicht Vorräte bewachen. Ja, was bewachst denn? Reg dich halt net auf. Wo ist der Rest von der Division? Was liegt die Rest von der Division? So, da haben wir mal so ein Dings und da haben wir das andere Dings. Kopfgeld. Mal schauen, ob ich das mit dem Setter so schaff. Hello? Hello, my friends. Und tschüss. Juhu. Hoppla. Ei. Oh. Oh. Ah. Regt's mir net auf jetzt da. Macht's mal plopp. Ziel gesichtet, Agent. Hoppla. Adef. Der Ranger, glaubt, dass der jetzt gleich im Arsch ist, der Ranger. Ziel neutralisiert. Er ist im Arsch, ja, gut. Da kommt noch einer. Nachschublieferung in der Nähe. Das ist das Ziel, Agent. Na, na, na. Das ist Ihr Ziel. Nachschublieferung erkannt. Ja, Kim. Du dich net so aufmandeln da, weil du jetzt wegreißt. Hey? Chef. So. Amen. Wieder einer weniger. Gute Arbeit, Agent. Ja, ja. So, und jetzt hab ich noch gar net, jetzt hab ich vergessen, den Umschaltdings zum Einschalten. Oh, Alter. Dann müssen ma halt das andere aa noch mache, du. Dann renne ma mal da um. Oh, Black Tusk. Die wären interessant. Ah, jetzt is weg. Also, ich hab noch e blöde Frag. Da sitzen überall so dumme Papageien umeinander. Eintreffende Verstärkungsanforderung. Dim, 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 dim. Hoppla. Ich muss den Rang 4 halten, Alter. Ich brauch en Feind. Ah, Hunde zählen net. Jetzt bin ich da voll im Arsch, oder? Da is gar nix in der Nahe. Schau dir das an, gar nix. Ei, ei, ei. E bissel Essenszeug, Scheiß. Wennst was brauchst, is nix da. Es is doch zum Haufen machen. So, jetzt aber. Da is schon mal schneller gelaufen da. Das, ne. Auch das. Hab ich den da überhaupt an? Ach so. Stimmt da was net? Aha. Reparaturfertigkeit hab ich da drin. Das bringt ja en Scheißdreck. Was hab ich denn überhaupt angezogen, Alter? Spinn ich oder was? Hab ich da nix, ah. Effizienz. Dann tun ma doch einmal den rein. Das is komplett rot. Das brauch ich dann noch. Das is blöd. Einfach einmal mit den Affen da probieren. Aber dann kriegen ma 8 % Effizienz und der Affe hat 5. Oder? 5 Effizienz. Doch lieber den. Aber net so, wie das da gerollt is. Fertigkeitsschaden. Jetzt Tempo, wenn dann. Mit optimieren. Tempo nei. Schau, hab ich noch gar net, gell? Schau, und da geht ma noch was ab. Was hab ich denn da drin? Chance, wie viel hab ich da? Chance? 26 Chance, das is e bissel wenig. Dann ma da noch mal was. Piep, piep, piep. Kommst du ausgezogen in die Masken? Nein, weil bin ich deppert, oder? Haben wir jetzt? 32 Chance, is auch net wild, is eh wurscht. Das war jetzt falsche Waffen, oder? Ja, jetzt auch. Bitte. 32, ja. Ey, egal, um das geht's ja gar net. Ich glaub, dass ich da erscht nochmal ummodeln muss. Aber ich brauch ja die scheiß kritischen Treffer. Ey, hallo? Wo hat's denn? Da haben wir. Is nur wer da? Hallo? Ah, da is er. Registriere zusätzliche Feindkontakte. Oh, hinter mir is aber gschert. So. Ein Platsch, bumm. Dot. So. Es macht Freude, das macht Spaß, macht zwar überhaupt keinen Sinn, das ist aber geil zum Spielen. So, jetzt hab ich wieder vergessen draufdrücken. Mein Gott. Ah, da wird das nix. Was war, was das jetzt schon? Was war denn das überhaupt? War nix. Herausfordernd hab ich die ganze blöde Map. Wollt mich ja net anstrengen, aber das, glaub ich, geht heroisch auch. Muss ich dann einmal probieren. Einfach nur plopp umgefallen. Ui, ein Reh. Navy Hill. Den probieren wir doch noch. Da war doch auch aber irgendwas da. Servus, wer bist denn du? Oh, mit dir. Makaber, makaber. Ach, das ist. Okay. Gegner bewachen einen Ort in der Nähe. Hier ist jemand. Echt? Schwergepanzerter Feind erkannt. Hätte, hätte, Fahrradkette. Haste aber nicht. Was, wie? Wo kommen die da hinten überhaupt alle her, da? Arschlochzeiten. Hoppa. Ja, hätt es schon probiert, schau. Hätt es schon probiert. Oh, ab durch die Dunkelheit, oder was hat er geschrieben? Geschrien. So. Hello again. Sich nähernde Feinde erkannt. Jawohl. Wohl, wohl. Schwer gepanzerter Feind erkannt. So gut wie weg. Brauche Deckung. Übernehmt ihr mal. Ploppt weg. Scheen. So, wer schmeißt da rum? Jetzt hab ich immer noch net die Kills. Zugang zum Nachschubraum freigeschaltet. Mei, oh mei, oh mei, oh mei. Von Feinden bewachter Ort erkannt. Lurt. Moin. So. Nochmals danke. Sie haben uns gerettet. Ja. Stift mer e Schild. Mein Gott, na. Wo geht's jetzt da lang? Taxi. Taxistand. Bitte. Ah, wetzt er wieder. Eins, zwei, eins, zwei, eins, zwei. Jetzt misst er wieder an der schießen, dass ich das halten kann. Ah. An die Falschen. Piep, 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 piep. Dann wetzt mer wieder e Stickerl. Oh, was? Wo is denn da wer, bitte? Schlechtes Timing! Hab dich im Blick! Weg da! Keine Ahnung, wo der is. Ah ja, jetzt hat's ihn auf alle Fälle zerlegt. Zelt hat's auch, jetzt brauch ich nur einen. Halt, das müssen wir mal wieder kaputt machen. So. Mal schau. Hab was für euch. Kuckuck. Aber mei Rollbomben is so was Blöds. Kommt aber zu mir zurück. Ja, genau. Oh, den hat. Ah, doch erwischt. Hat's drin. Brrrt. Oh, jetzt han se aber alarmiert, gell? So. Du wirst brennen. Wir sprechen für die Gefahr. Von hier kann ich keine Deckung. Schwer gepanzerter Feind erkannt. Ehrlich jetzt? Die sind alle da unten, oder? Registriere bedrohliche feindliche Patrouille. Oi, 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 oi. Aua. Da drüben hat sich was bewegt. Bedrohliche feindliche Patrouille entdeckt. Ich wehr mich schon. Wart mal, es dauert noch kurz. Moment. Okay. Reicht es so? Ja. Jetzt hab ich mich gewehrt. So, und nu? Wasser! Peng! Verstärkung unterwegs. Na, freilich. Registriere zusätzliche Feindkontakte. Echt jetzt? Agent braucht Verstärkung. Wo san se denn? Kann ma da schon was sagen jetzt? Schwer gepanzerter Feind erkannt. Wo denn? Hallo. Ah, von hinten, hinten. Hat net viel gebracht, was? Da kann ma sich net anschleichen. Wo san die Säcke? Such mal. Oh, okay. War's das gewesen? Oder wie? Ah, die ran wieder so langsam. Mein Gott. Hab ich jetzt den Schmarrn? Schalten Sie Gegner auf der schwarzen Liste aus. Alter, da brauch ich 200. Aha, Momentum Rang 4, das schaff ich aber net zum Halten. Ich hab ja gleich so auf 5, ruckzuck, zack, peng. Wo schießt da einer? Da oben, na, da vorn. Da kommen noch mehr. Zugang zum Nachschubraum freigeschaltet. Wollen die sich mit uns anlegen? Das glaub ich wieder so ein Chillset irgendwie. Jetzt muss ich dann. Zugang zum Nachschubraum freigeschaltet. Echt jetzt? Da ist da noch einer. Brauch ich noch was? Okay, ah, da ist noch einer. Ah, den brauch ich. Kommst du her? Gehst du? So. 22 von 200. Schee fad. Kannst ja ein wenig ziehen. Aber ich brauch diesen Schmarrn net. Das hab ich, das hab ich. Da hab ich auch alles. Jetzt schalt ich mal um. Globale Einstellungen. Schwierigkeitsgrad, das muss ich mal testen. Ach nein, net grad an Stützpunkt, du blöde Kuh. Globale Einstellung. Heroisch. So. Einstellung bestätigen. Ah, irgendwas war jetzt auch mit den Direktiven, gell? Wenn ich die einschalt, dann. Ey, ich hab meinen Kaffee ausgesoffen, das kann net sein. Verdammt. Sie betreten einen sicheren Bereich. Ja. Halten Sie mit Momentum auf Rang 4. 180 Sekunden lang. 180 Sekunden sind 3 Minuten. Oh, leck. Das is schon ein wenig bescheiden. Sollen wir das einmal testen mit dem Konvoi? Quietsch, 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 quietsch. So. Wo ist der Konvoi? Hinten. Unten. Oder? Ja. Hello? So eine Scheißmission. Sie sollen nicht mehr auf mich schießen! Verdammt, das ist echt schwerer Beschuss! So, Bunk. Das Ding geschmissen. Wo is Ressourcenkonvoi? Ah, da unten. Dum, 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 dum. Die Taube taubt rum. Ups, genau gehört. Mein Gott, wo rennt denn der umeinander davon? Schalten Sie Gegner aus. Oh, leck. Das ist 24, 200. Müssen das schaffen. Da brauchst du ewig. Wo rennen denn die umeinander da? Sich nähernde Feinde erkannt. Noch jemand für die Gefallenen? Is am Berg aufgeflogen, schau hin. Scheiß Billigweste. Oh, leck. Sofortige medizinische Hilfe erforderlich. Ah, so ein Sack. Jetzt haben sie mir aber verbrennt, gell? So, der hat's erwischt. Oh. Registriere zusätzliche Feindkontakte. Da haben sie mich echt brutal erwischt, gell? Eiskalt. Ich mach en Stützpunkt. Glaub ich, wird das Beste sei. Feindlicher Nachschubkonvoi in der Nähe. Ach so. Aha. Einbach mal da. Ist der Nachschub von wo? Da ist er. Auf der anderen Seite. Ah, falsch. Den nemme mer schnell noch mit. Wo ist denn der? Da ist er. Keine Präsidenten mehr. Scheiß auf dich und deine Freunde. Sich nähernde Feinde erkannt. Verbrenn alles, Baby! Könnt ihr die Vision aus DC? Nein! Du, das kleine Arschloch da drin, oder was? Geht das gar net da irgend? Shit, das ist echt übel. Jetzt stecke die Vision mal ein. Lebensfunktionen kritisch. Ja, ich spinn, Maestro. Der steigt da auf und haut mir eine auf den Dach. Ich seh dich, Agent. Ja, es hilft dir gar nichts. Schwere Verwundung entdeckt. Wo waren die Backpacks, als Menschen auf der Insel starben? Komm schon, Munition! Ich lass niemanden an dich ran. Reicht's dann aber? Zivilisten in Not. Wo ist er denn? So eine Sau. Der hat sich da hinten verpieselt. Dann steigt er da oben auf und haut mir einen auf den Sack. Keine Überlebenden! Boah. Medizinische Hilfe erforderlich. Wo ist denn der da hinten überhaupt? Heute. So. Registriere zusätzliche Feindkontakte. Ihr zahlt für eure Verbrechen. Zivilisten in Gefahr. Scheiß nutzlose Ausrüstung. Ich werde dich finden, glaub's mir. Das ist eine Scheißstelle da. So, was haben wir jetzt? 31. Naja. Was? Prioritätsziel erreicht. Hä? Passt. Wo ist die Sau hin? Gibt doch keine Sau. Wo geht's denn da rein? Da geht's rein. So. Prior Prioritätsziel verfügbar. Pass mal auf, jetzt kommt die Sau und haut da ein paar auf Sack. Auf den Sack. Und drauf. Ui. Du wirst leiden. Wo kommt denn der her? Nein, nicht jetzt! So was. Was? Shit! 3 Mille. Ja. Was jetzt? Ja, was jetzt? Ah, da, der komische Mensch da hinten. AFK-Bild. Oh, schnell, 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 schnell weg. Nein! Eins, zwei, drei, ja. Ja, warum hat's jetzt das wieder? Nein. Da müsste man noch was einfallen lassen. Das macht noch zu wenig Schaden, das Ding. Oh. Ja, moin. Na, ja, ja. Na? Bin jetzt grad noch dabei, da die, wie heißt's? Ja, die Blacklisted Gegner, dann bin ich auch bei Reise 6, wenn ich das geschafft hab. Ja, ja. Ich hab aber keine Zeit nicht. Ich hab einfach keine Zeit nicht. Eben. Was macht er? Das war jetzt falsch. Schwere Verwundung entdeckt. Jetzt hat's mich zerlegt, der Kruzifix. Die ganze Zeit hau ich umeinander. Das is, na. What a Scheißdreck. Die ganze Zeit friemel ich da umeinander. Das is, jetzt muss ich da was umbauen da. Das is da, ne. Was hab ich da? Kopfschussschaden 85, ja, Alter, das geht besser. Muss ich gleich einmal umbauen. Genau. Was machst du? Rennst da wenig mit? Reise bist schon lang durch, ich weiß. Ist schon richtig langweilig mit dir. Ne, was um? Dann. So schlimm. Ja, dann. Ja, ach, moin, was mach ich denn? Braucht einen Kopfschussschaden reinklatschen. Sehr gut, oder? Oder net? Ach so, Blacklist. Okay. Die hab ich jetzt auch. Aha. Aha. Auswendig gelernt. Hast du auswendig gelernt, oder was? Ich weiß das, ach so. Nein, ich hab das noch net durch, da so. So drinne, wie es sein soll. So, jetzt. Oh. Keine Verstecke für dich. Gesehen? Aha. Können sie ja. Mich gar net. Okay. Zeig's mir. Ja. Ah, das, ja. Brauch eine neue Panzerung. Hast du schon probiert oder was? Oder hast du Video geschaut? Ah. Der lebt da drin, glaub ich. Okay. Das is schon kacke. Das aa noch. Okay. Kann net sei, oder? So. Na ja, der wird wieder unten hängen, schau mal. Der Frankie, der kann schon im Stream-Channel, weiß es net. Sofortige medizinische Hilfe erforderlich. Kann sei. Findet das Ziel! Ja, genau so. Schwere Verwundung entdeckt. Nee, was net? Schau mal. Frank is fort. Verdammt! Hätte den Agent fast erledigt! Schwer gepanzerter Feind erkannt. Brauche Deckung, okay? Das seht ihr doch. Lebensfunktionen kritisch. Ah, jetzt bin ich hängen geblieben. Leck mich doch am Abend jetzt da. Kruzifix nochmal. Arschgeige. Blöde. Das kann's nimmer sei. Zivilisten in Not. Die Absperrung! Ja. Nice. Okay. Kommen se widder von hinten und von vorn. Aber was soll der Scheiß? Komm nicht weg! Ein Glück, dass ich noch lebe! Sofortige medizinische Hilfe erforderlich. Gebt mir eine Minute, okay? Ach komm, das ist doch. Ja, scheiße, war jetzt schnell. Oh. Schwere Verwundung entdeckt. Na. Zeichen bei Agent. Wie oft probier ich jetzt den Schmarrn da noch? Sag einmal, das ist ja ganz normaler Scheißstützpunkt. Ja, eigentlich nur ein Stützpunkt, aber ich bin zu blöd, dass ich den net schaff. Das gibt's doch gar net. Ja, aber kaum sitz ich da, kommen se von alle Seiten, von hinten, von vorn, von der Seite, dann kommt wieder nochmal ein Konvoi dazu und dann noch einmal und dann irgendwann wird's halt zu viel. Nur auf heroisch, ohne Direktiven. Meinst du, ich komm jetzt da durch? Das halt's den Kopf net aus. Jetzt probier ich schon das vierte Mal. Ah ja, der Scheißhaus-Stützpunkt da, wart einmal. Aber, ja. Most. Der Most. Ja, den machen wir jetzt. Der Most, der regt mich jetzt echt tierisch auf. So. Da unten. Zivilisten in Gefahr. Es muss gehen. Ich muss den Kopf unten halten. Ja, es ist. Ja, keine Ahnung. Jetzt vorhin hat's mir aufgekackst, weil. Nein! Weil ich einfach blöd bin. Ei, ei, ei. Ja, au. Na, vorhin ist dann zu früh auf einmal gekommen, da und. Ich hab auch nicht unbedingt das Set an, das wo vom Vorteil ist. Aber scheißegal. Jetzt doch zum Schaffen Zeit da. Irgendwie schießen die. Gatling Gun, ja. Sofortige medizinische Hilfe erforderlich. Der hat mir eine aufs Dach gehaut jetzt. Schwer gepanzerter Feind erkannt. Ja, kaputt. Ne. Ah, super. Das seht den Kanal gar net. Das war aber net meine Absicht. Okay. Der Frankie, den muss ich rausnehmen. Aber der hat, naja, keine Ahnung. Aber jetzt hab ich grad Luft, jetzt kann ich ihn reinnehmen. Aber ich denk, ich hab da einen Frankie. Der ist ja normal euer Boss. Ja. Jetzt gern. Warte mal, wo ist das? Ja, aber das Discord-Chef ist, da steht der Administrator, der Holzbaum dran. Ja, ja, genau. Also, das ist das. Nee, ja. Ja. Hat Berechtigungen? Ah, tatsächlich, der ist net drin. Warte, ich mach ihn dazu. Ja, da bist nur du, der Brösel. Und jetzt der Holzwurm drin und bei mir VIP-Rollen. Der Holzwurm hat doch ein VIP. Ah, wat weiß ich. Also normalerweise sollte er ihn jetzt sehen. Da ist. Befördert, befördert. Was? Wie? Odin? Verstärkung trifft ein. Ja, Stream-Channel, der ist wahrscheinlich gesperrt. Damit net jeder neihupfen kann, weißt du, weil sonst kommen die und lassen irgendeinen Bullshit ab und ich bin online und dann, das muss ich net haben. Na ja. Aber na, aber weißt du, da kommt einer, der lässt dann einen Scheiß ab und ich krieg eine auf den Sack, weil der Blödsinn gelabert hat, ne? Ja, jetzt bin ich gleich am Arsch, ich verbrenne. Aber die Gegner sind, die Oh, wow. Agent außer Gefecht. Nee, nee. Aber die sind schon stärker, die Gegner da, oder? Jetzt werde ich gleich geröstet. Oh, scheiße. Jetzt kann ich wieder zum Stützpunkt rennen. Ach, leck mich doch am Arm jetzt. Das kann doch nicht sein. Ich bin nicht so schwach. Ich hab nur ein ganz anderes Set an. Und das Reigen Payne, hi. 2:08 Uhr hat mir der geschrieben, hab ich nicht gesehen. Ich pass auf. Ich schlag dich zum Lasst uns in Ruhe! Ja, ich muss den nicht clearen, aber Ich mach halt einfach. Weil wenn ich den mit dem Set schaff, dann schaff ich alle. Hat wer neue Planten? Ich übernehme das. Der nächste Schuss sitzt. Du musst nur immer den richtigen Platz finden da. Geh nur, ich bin da. Warum geht denn der da nicht rüber? Wir müssen hier weg. Ich brauch einen, da wo voll kommen, damit ich den Scheiß da schaff, da mit die Black Dingens. Da is mir eigentlich auch wurscht, wie oft dass ich verreck, Hauptsach ich krieg die Listed Leute da drauf, ne? Und je länger dass der Kampf dauert, umso mehr hab ich die Listed Leute. Verdammt, jetzt bin ich dran! Den hab ich ja noch gar nicht. Oder doch? Du meinst von Scharfschützen, meinst? Zerstört! Holen wir uns die Minigun. Hab ich den schon. Den hab ihn erwischt! Schwere Verwundung entdeckt. Oh. Agent am Boden. Agent getötet. Bitte. Hab ich den schon? Hab ich ja gar nicht. Den hab ich noch nicht, den Sensenmann-Scanner. Ja. Hab ich wieder was nicht abgeholt, oder? Na, fünf. Nicht sechs. Fünf bin ich. Und bei fünf krieg ich erscht den Sensenmann. Ich brauch die. Ciao. Genau. Ja. Genau. Jetzt tu nicht immer klugscheißen hier. Doch. Ich mach Kontrollpunkt. Vorsicht, der könnte uns auflauern. Da drüben was, oder? Großer Fehler! Hol's dir! Ich hab keine Angst vor dir. Geht doch in Deckung! Kann ich nicht. Ich heiz ihn mit der Minigun ein. Weil ich noch kein Dingspartner bin, Twitch-Partner. Da schauen zu wenige oder hab ich, ich weiß nicht, wie das läuft, aber da müssen fünf gleichzeitig chatten miteinander, ja, und ich hab mir das gar nicht so genau angeschaut, ein paar Auflagen hab ich halt noch nicht. Den könnt ihr schon mal abhaken. Warum? Magazinwechsel! Ja, ja. Follower han 62. Das müsst eigentlich reichen. Ja, aber dann halt fünf gleichzeitig im Chat sich beteiligen und weiß nicht, was Neues drin gestanden ist. Na, eh. Ist noch jemand da? Schießt! Keiner darf hinter uns! Die Schüsse kamen von da drüben. Der Arm. Schwer gepanzerter Feind erkannt. Na, hab ich nicht. Einen verpackt, oder? Ich muss nachladen. Nächstes Mal du. Der nächste Schuss sitzt auch. Da kommt jemand über die Flanke. Da drüben ist jemand. Ausschalten! Er dachte, er wäre. Kann sie nicht abschütteln. Okay. Die dürfen das nicht kriegen! So. Beeil dich! Ich brauch dich! Alter, wie hab ich das überlebt? Ihr seid nicht Ja, das hab ich schon mitgekriegt, ja. Ich mach das! Hab ihn getroffen! Wie geht das denn? Was das? So, jetzt hab ich ihn aber geschafft, gell? Jetzt kann ich mal aufs Klo gehen. Zugang zum Nachschubraum freigeschaltet. Ja! Jo. Ja, wie viel brauch ich noch? Ach, ich grad 150. Scheiße, das zückt ja ohne Ende, ne? Kaum erwarten. Hey Agent, uns gehen gerade eine Menge Dinge aus. Können Sie uns helfen? Wir stehen jetzt gut da. Danke. Zwei, drei, vier, fünf, sechs, das ist sowieso alles falsch da. Da muss ich nochmal reingucken, da hab ich schon wieder zwei. Ja, für dich, ja. Dreck. Dreck, sagt sie. So ein Dreck aber auch. Ein weiterer Agent ist jetzt in Ihrer Gruppe. So. So. Wo ist die Black Dingsbums? Echt? Wie geht das? Ja, eben. Wurscht was. Machen wir Stützpunkt. Nee, was hast du gesagt? Das da. Das ist nicht so weit. Ein wenig durchackern. Ein wenig durchackern. Da, dann. Was? Ah. Oh, das ist mein Kaugummi. So. Gummikau. Ich bin jetzt tot. Mann, aha. Wir brauchen dich da draußen. Warum? Macht ja nix. Aber seht ihr, ich komm net weit. Die kommen net weit. Wo denn? Ich seh ihn. Ah, da is er. Aha. Wart einmal, haben wir den schon? Is er hin? Nee. Registriere zusätzliche Feindkontakte. War das der letzte? Da drüben! Der Feind kommt aus der Deckung! Ah ja. Sofortige medizinische Hilfe erforderlich. Jetzt kriegen wir sie! Ich hab ihn! Dafür krieg ich dich! Lade nach! Ich pass auf dich! Auf der Seite da! Lass sie bloß nicht vorbei! Na ja. Zack. Feind ohne Deckung! Lebensfunktionen kritisch. Hab ich auch grad gemerkt. Hast du den Schuss gesehen? Wir haben's geschafft. Ja, weg is er. So. Jetzt hab ich 57. Ein paar haben schon mehr. Also, geht schon besser. Das is anstrengend, muss ich aufpassen wie Sau. Ich kann Ihnen nicht genug danken. Wo bist du denn da? Ach, da oben. Ich bin auf den Einsatz da hingesprungen. Da bist du da oben, hast du gesagt. Dark Zone. Ich mag nicht in den Dark Zone. Das is ja nicht weit weg. Das weiß doch ich nicht. Mein Gott. Kann ich das Ding auswendig oder du? Eben. Aha. Na ja. Liegend. Bewache einen Ort in der Nähe. Und das sogar alles liegend, oder, Michi? Ah, scheiße. Alles gut. Eben. Na, da ist einer, schau. Einer ist da. Also, Dicker. Erwisch Mob. Wo bist du noch? Schießt schon wieder einer. Hallo? Ah ja. Ah ja, das is ja der Taxi-Dings, oder? Ah, mach ja. Nein! Oh. Ja, Moment. Mal gern. Macht aber nix, den hammer schon wieder da. Der is gar net blacklisted da. Ach so. Wart, ich schmeiß en mal da hinten. Das is schwierig, weil die rollen sich weg. Nee. Den krieg ich schon. Gesundheit der Geisel ist kritisch. Die Geisel ist tot. Gesundheit der Geisel ist kritisch. Keine Munition! Die Geisel ist tot. Alle Geiseln sind tot. Ah ja. Wo sind die alle? Da is noch irgendwo einer, oder? Aber wo? Der is abgehaut. Wo is er denn? Jetzt is er hin auf alle Fälle. Ah, da. Sich nähernde Feinde erkannt. Ah ja. Alle. Zugangsschlüssel entdeckt. So. Noch einer? Ich finde dich. Aha. Aha. Diese Stadt in Schutt und Asche. Kleines Arschloch. So. kaputt, oder? Ach, da hinten. Ja. Ah ja, ich hab das beim Taxistand so gemacht gehabt vorhin. Ah, das ist aber leicht gegangen. Warte mal, ich muss das Ding da abholen. Nicht ganz umsonst gemacht. Feindlicher Kontrollpunkt in der Nähe. Aha. So, machen wir Kontrollpunkt da hinten, oder was? Ah, freilich. Nicht ganz. Aber es ist schon ein Techniker-Set, ja, aber da geht alles. Ich hab's jetzt halt ein wenig umbaut, so spiel ich's normal nicht, aber halt jetzt für den Schmarrn da hab ich's ein bissel umbaut. Ach, da ist das. Ah, okay. Hast du Angst vor Feuer? Oh, da sind ein paar blacklisted. Nein, was macht er denn schon wieder? Welche Taliban? Also. Ah ja. Wegbringen muss ich sie halt noch. Ja. Stimmt. Mein Gott, na. Was macht die Murmel da? Hey! Jetzt reicht's dann. Warte mal. Bin nur zu blöd zum Schmeißen. Das geht schon wieder, schau. Drei. Schwere Verwundung entdeckt. Schwer gepanzerter Feind erkannt. Ja. Sofortige medizinische Hilfe erforderlich. Ja, das hab ich auch gesehen, die pack ich net so. Na, ich pack se net. Schwere Verwundung entdeckt. Naja. Pack ich schon. Wenn er dann nochmal herkommt, der Sack. Ja, jetzt is er weg. Ah, logisch. Hab ich ja auch da. Haben wir ja alles da. Wart einmal, das möcht ich jetzt sehen. Ah, der tut wieder regenerieren. Da muss ich näher ran. Au. Sofortige medizinische Hilfe erforderlich. Bitte, was? Es ist Zeit. Hab's gleich. Es ist Wahnsinn, oder? Leck mich, Agent. Weil du dabei bist. Ja. Dass du den runterkriegst. Also schon ein wenig heftig gemacht, oder? Da bleibt ja schon wieder nichts anderes über, dass du wieder Stürmer spielst. Oder? Das ist echt. Naja. Ja, versteh ich oft einmal net, dass sie so einen Schmarrn machen. Da bleibt ja letztendlich dann nur ein effektives Set wieder über. Und das ist ein High Damage Build schon wieder. Ja, das find ich irgendwie schon schad. Verstärkung unterwegs. Weil du den Schaden mit den Skills gar net zusammenbringen kannst. Zusätzliche Feindkontakte. Ja, is ja wurscht. Hey, es klangt ja einer, dass verreckst. Ja, normalerweise. Dann sollt man ja den Modifier wegschießen können. Verstehst? Ja, ja. Wir blacklisted. Den hab ich schon drin, ja. Doch, gibt's. Das ist, die 100 Prozent mehr Schaden hast nur für blacklisted Teile, net allgemein. Das weiß ich gewiss. Zack, das Ende der Division. Ja. Viel kann ich nicht. Genau, aber andere net. Lade jetzt nach. Muss ich schauen, ob ich die schon hab. Ich soll was? Ist auf die Suche. Verflucht, nein! Ah ja, ich glaub, die Dinge hab ich schon drin. Ah, Alter. Ja. Geht schon arg schnell. Schwer gepanzerter Feind erkannt. Bring Licht in die Dunkelheit! Da! Macht es kaputt! Aha. Du Drecksau! Du Drecksau! Was soll ich sagen? Oh. Schwere Verwundung entdeckt. Ja. Irgendwer hat mich jetzt erwischt. Agent kampfunfähig. Aha. Scheiß Clowns! Scheiß Clowns, ja. So eine Pfeife. Ein scheiß Clowns, sagt er. Hast du dem gehört? Wahnsinn. Jetzt muss ich mal das Ding umbauen. Warte mal, was hast du gesagt jetzt da? Ich hab drin kritische Regeneration, passiver Modifikator, kritischer Hitstar. Ja, das bringt mir net viel bei dem Set, aber ich hab halt noch nix anderes. Da Expertise, was, die kann. Ja, explosive Expertise hab ich, die hab ich net drin gehabt. Die hab ich erscht gekriegt, glaub ich. Verringert beim Multi-Abschluss Cooldown der Fähigkeit um 30 %. Dann hab ich's eh. Was ist das da? Verdoppeln den Anstieg von meinem Momentum. Na, den brauch ich jetzt net unbedingt. Und was hab ich da drin? Kritische Treffer haben eine Chance von 40 % Momentum verleihen. Ah, das is aa bleed, dann holen wir den lieber eine. Das da? Hab da noch gar net geschaut, ehrlich gesagt. Das ist das mit dem Mumpeln. Das ist kritische Regeneration. Bah. Was hab ich gesagt? Das da. Da haben wir jetzt dann so beieinander. Genau. Ich hab das noch gar net durchgelesen, ne? Das is vielleicht aa net schlecht da. Ah, muss man schauen. Noch kein Plan. Warte mal. Und das muss da wieder irgendwas zerstören. Und da kannt ich eigentlich statt auf Kopfschuss komplett auf Fertigkeiten gehen. Weil da schneller. Aber das reicht dann, glaub ich, eh schon. Ach, das probier. Ja, das is jetzt mit dem Modifier eh so stark. Wo is da der Nachschubraum? Ich brauch einen Nachschubraum. Was hab ich denn jetzt? Jetzt hab ich 80 statt 200. Ah, von 200. Aber das zieht sich schon extremst. Da, die meiner. Ah, da hängen ja noch 2 Tag dran. Super. Ah. Und der nächste Reise, oder was haben wir, bei der Reise 7 brauch ich dann 400 von den Dinger, oder? Ja, den hast du nicht. Ja, eben. Und was is denn das? Eliminate hostiles with skills with momentum surge is equipped. Hä? Was soll Momentum Surge? Moment. Kritisches Momentum. Ja, das hab ich ja jetzt eh drin. Ah, die hab ich eh. Ja, jetzt hab ich's drin. Dann gehen wir da hinter. Halten uns für wahnsinnig. Sie nennen uns Monster. Aber es gibt doch nichts, was wahnsinniger oder monströser ist, als ein Kind seiner Familie zu entreißen und es verängstigt und allein sterben zu lassen. Bald werden sie lernen, was es heißt, hilflos zu sein. Alter, Scheiße, der macht einen anderen Bums. An alle True Sons, JTF und Division Agents, die das hier hören: Wir werden euch weiterjagen. Es wird keine Gnade Ah, den hab ich ja sowieso nicht. Bis der letzte von euch im Grab liegt. Ja. Zugangsschlüssel entdeckt. Vorgang angehalten. Manuelle Kontrolle erforderlich. Aha. Na, is schon schön. Schon, ich bin da, hau ein wenig auf die Kacke da. Vorgang fortgesetzt. Na, was für ein Konvoi, hab ich gar nicht gesehen. Nee. Komm gleich. Manuelle Kontrolle erforderlich. Aha. Ich weeß schon. Ich leg euch alle auf! Scheiß Mine! Sich nähernde Feinde erkannt. Für die Gefallenen! Schwerer Beschuss! Registriere zusätzliche Feindkontakte. Ja. Aber jetzt ist gut, oder? Propaganda. Oh, Silvia, danke für dein Follow. Aber wenn ich halt nicht so viel sag, oh, mit der Reise, da wirst ganz bleed im Schädel. Ah, falsche Taste. Die hab ich schon erledigt, glaub ich. Nein? Macht ja. Wo ist denn der da? Wo ist er denn? Da ist er ja. Ah, sechst. Also, ich weiß, dass das ziemlich stressig ist. So, machen wir den Kontrollpunkt noch da irgendwo. Da hinten, den da. Was ist das für einer? Ist das die Baustelle? Ah. Wo? Also da. Ja. Und dann auf, oder? Von Feinden bewachter Ort erkannt. Ja, da klatschen sie mir immer von der Seite um, ne? Draußen auf der Straße. Schon wieder. Ich spreche mit Gefallenen. Bist du da? Ja, stimmt. Scheiße, ich stehe hier völlig. San aa net bleede, oder? Die han alle da uff de Seiten. Schießt auf ihn! Heiß, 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 heiß. Lebensfunktionen kritisch. Gegner bewachen einen Ort in der Nähe. Ein Agent. Hab ihn getroffen! Weg da! Scheiße! Nein! Halte dir den Rücken frei! Geh lieber! Niemals! Heute sterbe ich nicht! Heute sterbe ich nicht! Ja, ja. Er will net sterben, hast gehört? Schaut schlecht aus. Ich seh. Oh, Scheiße! Ich seh dich, oh Scheiße. Lebt überhaupt noch wer? Lebt überhaupt noch wer? Fragezeichen. Na. Schwer gepanzerter Feind erkannt. Okay, passt. Warum brennen die? Macht des der Modifier? Aha. Da hinten lang, die Mauer! Bring Licht in Heiß. Jo. Ich hätt dann so weit, ja. Verstärkung trifft ein. Sich nähernde Feinde erkannt. Granate! Meine Panzerung ist im Eimer! Noch mehr. Das Ding schalten wir aus. Ja, 5 Mille machen die Schaden jetzt. Oh, eine Suchermine. Mine ab! Atsch. Na, jetzt hab ich mich wieder runnergeschmissen, mein Gott. Schwer gepanzerter Feind erkannt. Ja, ich hab keine Ahnung, wo die hier rennen. 113 hab ich noch. Ah, hab ich schon. Aha. Ja. So, und da hinten warten noch ein paar. Zugang zum Nachschubraum freigeschaltet. Season Pass, bla. Na, den Dings da hinten. Erstmal alles gut. Oh, 3:14 Uhr, ich muss ausschalten. Ja, muss ich da rein. Ja, genau. Danke für die Vorräte. Und jetzt zu größeren Problemen. Ah, da, so viel hab ich nimmer. Jetzt hat's 86 genau. Aber ohne den Scan von dir, da brauchst du ewig. Da brauchst ewig. Das is schon früh dann. 10 umeinander hupfen und 5, das geht dann schon. Warte mal, den einen, den hau ich noch auf den Dach da. Ja, den einen da mach ich noch. Ja, dann geh aufs Klo. Unterstützungsdrohnen! Jo. Ja, danke dir. Is eh nix los. Registriere zusätzliche Feindkontakte. Zugangsschlüssel entdeckt. Fick dich! So. Jetzt war's dann. So. Nächster Herr, selbe Dame. Spiel verlassen. Ich wünsch euch was, man sieht sich beim nächsten Mal oder im LKW-Stream am Dienstag wird's soweit wieder. Also, pfiat euch, servus und habe die Ehre.